Ja. Ja. Heiliger Geist, wir bitten dich, komm. Die Welt braucht dich. So viele Menschen, die leiden und krank sind. Komm zu ihnen, Heiliger Geist. So viele Menschen, die verzweifelt sind und alles zurücklassen. Komm zu ihnen, Heiliger Geist. So viele Menschen, die nicht wissen, wem sie vertrauen sollen. Wir rufen zu dir, Herr, erbarme dich. Heiliger Geist, wir bitten dich, komm. So viele Menschen, die bedroht werden. Komm zu ihnen, Heiliger Geist. So viele Menschen, die voller Sorge sind. Komm zu ihnen, Heiliger Geist. So viele Menschen, die gegen den Tod ankämpfen. Komm zu ihnen, Heiliger Geist. So viele, die Hass sehen, Gewalt üben, den Tod verherrlichen. Wir rufen, Herr, erbarme dich. Gott, Heiliger Geist, wir bitten dich, komm. So viele, die dir vertrauen und sich nach dir sehnen. Komm mit deinen Gaben, komm mit deiner Liebe, komm mit Weisheit, Rat und Stärke, komm mit deinem Trost, komm in unsere Mitte, mache uns neu, bewege uns und sende uns. Amen. O komm, du Geist der Wahrheit, und kehre bei uns ein. Verbreite Licht und Klarheit, verbanne Trug und Schein. Gieß aus dein heilig Feuer, wir Herz und Lippen an, dass jeglicher Getreue Kraft verleihen, Geduld und Glaubenstreu und musst uns
uns ganz befreien von aller Menschenscheu. Es gilt ein Freigeständnis in dieser unserer Zeit, ein offenes Bekenntnis bei allem Widerstreit. Trotz aller Feinde toben, trotz allem Heidentum, zu preisen und zu loben das Evangelium. Wir wollen gemeinsam das Vaterunser beten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. So geht in diesen Abend unter dem Frieden des Herrn. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und schenke dir Frieden. Amen.